Hallo und willkommen zu einer neuen Folge von Alltag Deutsch. Wir freuen uns sehr, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Genau, heute sind wir schon bei Tag 68, Teil 1. Und wie immer gibt's jeden Tag 15 neue Wörter. So wächst euer Wortschatz Schritt für Schritt. Ziel sind ja die 3000 Wörter. Und denkt dran, zu dieser Lektion gibt es auch wieder das zusätzliche Fragevideo zur Mini-Story. Das ist super, um das spontane Sprechen zu trainieren. Ihr könnt laut antworten, bevor die richtige Lösung kommt. Eine richtig gute Übung. Ja, absolut. Und wenn ihr noch einen Zahn zulegen wollt, dann probiert doch mal die Shadowing-Methode aus. Stimmt. Einfach einen Satz anhören, kurz anhalten, laut nachsprechen und dann weiter. Das stärkt die Aussprache und das ganze Gefühl für die Sprache. So, und unser Thema heute ist, glaube ich, für jeden relevant. Oh ja. Technik im Alltag. Also Geräte, Apps, digitale Werkzeuge, alles, was wir so jeden Tag benutzen. Absolut. Und wie immer wartet am Ende eine kleine Mini-Story, in der alle neuen Wörter vorkommen. Also bleibt definitiv bis zum Schluss dran. Okay, ich würde sagen, legen wir los. Unser erstes Wort ist ein Substantiv. Das passt quasi als Überschrift für alles heute. Es ist das Gerät. Ja, das Gerät. Das ist so ein sehr allgemeines Wort. Stimmt. Es beschreibt im Grunde einen Apparat, der für einen bestimmten Zweck gebaut wurde. Genau. Auf Englisch würde man Device sagen. Oder vielleicht auch Appliance für Haushaltsgeräte. Richtig. Dein Handy ist ein Gerät, aber eben auch die Kaffeemaschine. Oder der Fernseher, der Föhn, alles Mögliche. Ein sehr nützliches Wort. Unser Beispielsatz ist: Hast du das Gerät schon ausgeschaltet? Die klassische Frage am Abend, bevor man ins Bett geht. Ganz genau. Und die meisten modernen Geräte haben ja etwas gemeinsam, was uns direkt anspringt. Ah, du meinst den Bildschirm. Exakt. Der Bildschirm. Also die Fläche, auf der Bilder und Texte angezeigt werden. Ja, auf Englisch Screen oder auch Monitor. Ohne den geht heute ja fast nichts mehr. Kaum vorstellbar, ja. Denk nur mal an Laptops, Tablets, sogar die neuen Kühlschränke haben ja welche. Stimmt. Leider führt das auch zu neuen Problemen, wie im Beispielsatz. Ja, leider eine sehr unangenehme Situation. Der Bildschirm meines Handys ist kaputt. Oh ja, das ist wirklich, wirklich ärgerlich. Und meistens auch teuer. Das stimmt. Damit so ein Gerät und sein Bildschirm aber überhaupt was anzeigen, brauchen sie Energie. Oder eine Verbindung zum Internet. Und das bringt uns zum nächsten Wort, der Anschluss. Ah ja, der Anschluss. Ein wichtiges Wort. Das kann die Verbindung zum Strom sein, also die Steckdose. Aber eben auch der Internetanschluss, also WLAN oder ein LAN-Kabel. Auf Englisch Connection. Genau. Ohne den richtigen Anschluss bleibt der beste Bildschirm eben schwarz. Absolut. Der Beispielsatz passt da perfekt, besonders wenn man umzieht. Wir brauchen einen Internetanschluss in der neuen Wohnung. Oh ja, das ist meistens das allererste, was man organisiert. Noch vor den Kisten auspacken. Definitiv. So, wenn das Gerät dann angeschlossen ist, dann kommt der nächste Schritt. Es geht um die Bedienung. Ja, die Bedienung. Das beschreibt, wie man etwas benutzt. Die Art und Weise der Steuerung. In Englischen wäre das Operation oder manchmal auch Service. Man wünscht sich ja immer eine intuitive Bedienung, oder? Ja, genau. Dass man sofort versteht, wie es funktioniert, ohne stundenlang eine Anleitung zu lesen. Das Gegenteil wäre dann eine komplizierte Bedienung. Genau. Und unser Beispielsatz ist da sehr positiv. Die Bedienung dieses Automaten ist sehr einfach. Das ist zum Beispiel bei einem Fahrkartenautomaten ein riesiger Vorteil. Absolut. Und was verarbeiten all diese Geräte? Das führt uns zum letzten Substantiv für heute. Ah, du meinst die Daten. Genau, die Daten. Also der Pluralbegriff für alle digitalen Informationen. Das englische Wort ist ja fast gleich. Data. Richtig. Fotos, Dokumente, Kontakte, Nachrichten, all das sind im Grunde Daten. Ein Wort, das wirklich überall ist. Deshalb ist unser Beispielsatz auch eher ein wichtiger Rat. Bitte sichern Sie Ihre wichtigen Daten regelmäßig. Ein sehr, sehr guter Ratschlag. Ein Backup kann einem so viel Ärger ersparen. Oh ja. Gut, das waren die Substantive, machen wir mit den Verben weiter. Und was passt perfekt zu die Bedienung? Natürlich das Verb bedienen. Logisch. Bedienen heißt also, ein Gerät zu steuern oder zu benutzen. Auf Englisch to operate. Und die Perfektform ist ganz regelmäßig. Sie wird mit haben gebildet und lautet, er hat bedient. Die Bedienung ist also die Handlung und bedienen ist das, was man tut. Genau. Und der Beispielsatz ist eine typische Frage, wenn man vor einer neuen Maschine steht. Weißt du, wie man diese Maschine bedient? Die Frage habe ich schon oft gestellt.
Zum Beispiel im Fitnessstudio bei diesen komplizierten Geräten. Kenn ich. Kommen wir zur nächsten Aktion, die wir ständig machen. Drücken. Ja, drücken. Also Kraft ausüben, meist mit dem Finger. Auf einen Knopf, eine Taste. Auf Englisch to press. Wir drücken Lichtschalter, Knöpfe auf der Fernbedienung, den Startknopf am Computer. Andauernd. Die Perfektform ist auch hier ganz einfach mit haben, hat, gedrückt. Richtig. Und der Beispielsatz ist eine ganz klare Anweisung, wie man sie oft in Anleitungen findet. Drücken Sie den roten Knopf, um zu starten. Sehr direkt, keine Fragen offen. So soll es sein. Jetzt kommen zwei Verben, die mit unseren Daten zu tun haben. Ein gegensätzliches Paar. Das erste ist herunterladen. Herunterladen. Also Daten aus dem Internet auf das eigene Gerät übertragen. Auf Englisch to download. Machen wir ja ständig. Ja, Apps, Musik, Filme, Dokumente. Wichtig ist hier die Grammatik. Es ist ein trennbares Verb. Stimmt. Die Vorsilbe herunter wird getrennt. Im Perfekt rutscht das G dazwischen. Hat heruntergeladen. Genau. Und unser Beispielsatz beschreibt eine typische Arbeitssituation. Ich muss die Datei erst herunterladen. Klar, erst dann kann man sie eröffnen. Und was ist das Gegenteil davon? Wenn wir Daten nicht holen, sondern ins Internet schicken. Dann benutze dir das Verb hochladen. Richtig, hochladen. Man überträgt also Daten vom eigenen Gerät ins Internet, zum Beispiel in eine Cloud oder auf Social Media. Auf Englisch to upload. Wenn du Urlaubsfotos postest, lädst du sie hoch. Und das ist auch ein trennbares Verb. Die Perfektform ist also ganz logisch. Hat hochgeladen. Perfekt. Der Beispielsatz dazu ist eine typische Aufforderung auf Webseiten. Du kannst die Fotos hier hochladen. Sehr passend. Okay, ein letztes Verb für heute. Einstellen. Ah ja, einstellen. Das hat mehrere Bedeutungen, aber im technischen Kontext meint es, eine Funktion an einem Gerät zu wählen oder anzupassen. Auf Englisch wäre das to set oder to adjust. Das machen wir auch die ganze Zeit. Wir stellen die Lautstärke ein, die Helligkeit. Die Temperatur der Klimaanlage, den Wecker am Handy. Die Perfektform ist wieder regelmäßig. Hat eingestellt. Exakt. Der Beispielsatz ist sehr alltagstauglich. Du kannst die Lautstärke hier einstellen. Das sagt man oft, wenn man jemandem ein Gerät erklärt. Super. Damit haben wir die Verben, fehlen nur noch die Adjektive. 5 Stück. Fangen wir mit dem an, das die Energiequelle beschreibt. Elektrisch. Elektrisch. Das bedeutet einfach, dass etwas mit Strom betrieben wird. Das englische Wort ist ja fast identisch. Electric. Stimmt. Die meisten Geräte heute sind ja elektrisch. Von der Zahnbürste bis zum Auto. Absolut. Unser Beispielsatz zeigt das auch ganz gut. Wir haben einen elektrischen Rasenmäher gekauft. Ja, viel leiser und umweltfreundlicher als einer mit Benzin. Ein gutes Beispiel. Und wenn etwas mit Technik zu tun hat, dann ist es oft auch technisch. Ja, unser nächstes Adjektiv technisch. Also die Technik betreffend. Auf Englisch technical. Das Wort hört man leider oft, wenn etwas nicht funktioniert. Man spricht von einem technischen Problem. Oder einem technischen Defekt. So wie in unserem Beispielsatz, den bestimmt schon viele gehört haben. Ich fürchte ja. Er lautet: Es gab ein technisches Problem mit dem Zug. Eine klassische Bahnhofsdurchsage, die meistens Verspätung bedeutet. Leider ja. Kommen wir zu einem interessanten Adjektivpaar, das Gegensätze beschreibt. Zuerst automatisch. Ja, automatisch. Also etwas funktioniert von selbst, ohne dass man eingreifen muss. Auf Englisch Automatic. wie die Türen im Supermarkt. Die öffnen sich ja von selbst. Oder automatische Updates auf dem Computer. Der Beispielsatz ist genauso ein Fall. Die Tür öffnet sich automatisch. Sehr praktisch. Und das Gegenteil von automatisch ist? Manuell. Genau, manuell. Das bedeutet, etwas wird von Hand gemacht oder gesteuert, nicht von selbst. Das englische Wort ist wieder sehr ähnlich. Manual. Richtig. Viele Geräte bieten ja beide Optionen. Bei einer Kamera zum Beispiel. Stimmt, da kann man die Einstellungen automatisch wählen lassen oder sie manuell anpassen, um mehr Kontrolle zu haben. Unser Beispielsatz verbindet das schön mit den anderen Wörtern. Das Gerät kann man auch manuell bedienen. Passt perfekt. So, ein letztes Wort für heute. Wenn die Bedienung eines Geräts nicht einfach und intuitiv ist, dann ist sie, Kompliziert. ja, kompliziert. Schwierig, schwer zu verstehen. Ein Wort, das man im Zusammenhang mit Technik leider manchmal braucht, besonders bei schlechten Anleitungen. Auf Englisch wäre das complicated. Ja, das Gefühl kennt wohl jeder, wenn man vor so einem Text sitzt und nichts versteht. Absolut. Der Beispielsatz drückt das genau aus. Die Anleitung ist leider sehr kompliziert. Puh, damit haben wir alle 15 Wörter geschafft.
Eine wirklich nützliche Sammlung für den Alltag mit Technik. Absolut. Bevor wir jetzt zur Mini-Story kommen, ein ganz kurzer Hinweis. Ja, genau. Wenn ihr unser tägliches Lernprojekt unterstützen wollt, dann klickt doch gerne auf Abonnieren. Und gebt uns einen Daumen hoch. Damit bleibt ihr immer auf dem Laufenden und helft dem Kanal wirklich sehr weiter. Wir freuen uns über jede Unterstützung. Und jetzt kommt der Teil, auf den ihr bestimmt schon wartet. Die Mini-Story, in der alle 15 neuen Wörter vorkommen. Also bitte gut zuhören. Los geht's. Felix hat im Büro ein neues Gerät bekommen, einen Scanner. Aber die Bedienung ist sehr kompliziert. Er vermutet ein technisches Problem, denn er möchte wichtige Daten für ein Projekt hochladen, aber der Scanner startet einfach nicht. Auf dem Bildschirm steht nichts. Er kann das elektrisch betriebene Gerät einfach nicht bedienen. Er hat schon mehrmals versucht, den Startknopf zu drücken, aber es passiert nichts. Genervt prüft er den Anschluss am Computer. Da kommt seine Kollegin Nora vorbei. Sie lacht und erklärt ihm, dass die Abdeckung nicht automatisch schließt. Man muss sie manuell fest zudrücken. Felix drückt den Deckel zu und plötzlich funktioniert alles. Er kann nun die Scanqualität einstellen und die Dokumente scannen. Zuvor muss er aber noch die richtige Anleitung aus dem Netz herunterladen, um alle Funktionen zu verstehen. Eine super Geschichte. Ein typisches kleines Bürodrama mit einem Happy End. Ja, das zeigt mal wieder, die Lösung ist manchmal viel einfacher, als man denkt. Absolut. Und alle Wörter waren wirklich perfekt eingebaut. Oft ist es ja nur eine Kleinigkeit, die man übersieht. Das stimmt. Wenn ihr jetzt Lust habt, dann schreibt doch eure eigenen Beispielsätze mit den neuen Wörtern in die Kommentare. Ja, unbedingt. Das ist eine tolle Übung für euch und wir lesen da auch gerne mit. Und wenn euch die Folge gefallen hat, dann abonniert den Kanal und klickt auf den Daumen nach oben. Das hilft uns sehr. Genau. Und morgen geht es schon weiter. Richtig. Mit dem Thema Umwelt und Natur. Ein sehr wichtiges Thema. Also schaltet auf jeden Fall wieder ein. Wir freuen uns auf euch. Bis morgen.